Bonjour zusammen. Sie blühen oft in ein paar Jahren wie so viele Hopfenzopfen, die Kleinbrauereien oder Mikrobrasserie im Elsass. Mittlerweile sind es 80 und die Geschmacksarten wurden immer raffinierter. Wir wollen sehen, was die Entwicklung ausmacht. Sie lebt in Botschwiller, gerade gegenüber von der Kirche. Kleinbrauerei von Fabrice Bücher. Vor 4 Jahren hat er sich lanciert, den Beruf gewechselt, seinen Keller renoviert und seine Kessel drin installiert. Jetzt braucht er 80 Hektoliter Bier im Jahr. Und auch wenn während der Covid-Krise weniger Touristen gekommen sind lokale Kunden treu geblieben. Es kann funktionieren, wenn die Leute auch ein bisschen mitmachen. Ich habe ein bisschen Chance im Dorf, machen die Leute viel mit. Also ich habe viele Leute vom Dorf, wie mein Bier kaufen und trinken. Er schafft allein und bezahlt sich noch nicht, ist aber mit seiner Kleinbrauerei zufrieden. Neben blonden oder grünen Bier bringt er besondere Parfums mit Tee, Obst oder Gewürz, wo er direkt bei sich verkauft, auf Merik oder in spezialisierten Läden. Die Leute warten auch auf so etwas. Die trinken manchmal gern ein normales Bier, aber wenn sie dann Freunde zusammen haben zum Aperitif, bringen sie manchmal auch gerne besonders an den Tisch. Die Tendenz entwickelt sich seit der Steger 10 Jahren. Zuvor hat das Bier keinen so guten Ruf gehabt. Aber jetzt kennen sich die Kunden immer besser aus. Kleinbrauereien, die weniger als 230 Hektoliter im Jahr produzieren, gibt es immer mehr. Le nombre de microbrasseries a augmenté, a explosé en Alsace. On est plus de 80, on était 3 dans les années 2000. Donc plus rien à voir. C'est vrai qu'il y a 20 ans, un petit peu de complexe de s'installer au pied des grandes brasseries historiques qui avaient un vrai savoir-faire, qui ont toujours un vrai savoir-faire. Et aujourd'hui, il n'y a plus du tout de soucis. Mehr Brauereien und viel mehr Auswahl für die Kunden. In dem spezialisierten Laden machen Bier aus dem Elsass ein Drittel vom Verkauf aus. Da, wo vor 20 Jahren enterdeutsche oder belgische Flaschen auf dem Regal sind. Maintenant, il y a beaucoup plus de buveurs de bière, beaucoup plus de jeunes qui aiment les bonnes bières. La bière est devenue un partage lors de soirées. Est-ce que les bières alsaciennes se vendent bien? Carrément très bien. D'abord parce qu'elles sont très bonnes, parce qu'on a un énorme choix de microbrasseries, un énorme choix dans les types de bières, parce que je pense que dans l'esprit des gens maintenant, le consommer local est quelque chose de bien, d'intéressant. Unter den lokalen Bio-Bierarten findet man die von der Kleinbrauerei La Mercière. Der Frank Jülich hat sie vor 10 Jahren gegründet, nachdem er in seiner Küche angefangen hat zu brauen fürs Plaisir. 2017 hat er von Niederrüsbergen auf Coswiller wandeln müssen. Heute hat er 2 Angestellte und produziert 1200 Hektoliter im Jahr mit lokalen Hopfen, Malz oder Gerste. On fait notre distribution nous-mêmes, on vend en direct, je connais mes clients particuliers parce qu'on a une boutique sur place, je connais mes clients professionnels qui me connaissent, qui savent parler de moi, qui savent qui je suis. Le but c'est de rester une brasserie à échelle humaine. Et en fait pour moi la bière c'est avant tout, c'est plus un moyen qu'une fin en soi et c'est un moyen de vendre de la convivialité et de l'humain. Neben der Brauerei hat er eine Saal renoviert, für die Kunden zu empfangen. Bald wird es ein Restaurant. Hola, das geht. Ich habe jetzt jahrelang keine Wirtschaft, kein Geschäft und nichts mehr gehabt. Und jetzt kommt auf einmal wieder Leben, die Leute vom Dorf kommen her, man trifft sie wieder. Ja, es ist mehr das wichtig im Dorf. Bier soll also die Geselligkeit antreiben. Und für den Frank ist man freier, wenn man klein bleibt. Dans le mot artisanal, il y a artisan, donc il y a cette maîtrise d'un savoir-faire. Et en plus, il y a la partie art, artiste, qui représente en fait tout ce qu'on peut faire à petite échelle, se lancer dans des brassins éphémères, faire des choses totalement artistiques qui sortent de nulle part. Trotzdem gibt es seit ein paar Monaten Sorgen bei den Kleinbrauern. Die Rohstoffe, die Verpackungen wurden teurer, die staatsgarantierte Lehne vom Covid müssen auch ausbezahlt werden. Aber für den Moment geht es dem Beruf noch ziemlich gut.
Unser nächster Gast hat noch nicht das Alter für Trinken. Was aber gerne macht, in seine Tromben blosen. Der Martin Wahl, 9 Jahre alt, ist mit uns bei Frach oder Frisch. Ich bin der Martin, ich komme von Hofen. Was willst du mal machen, wenn du groß bist? Big, Hast du Wege gern? ja. Was hast du gern? Alles von Mama, Kurze gut, Mama? ja. Was macht sie? Pizza, Flammekuchen, Mit Schweizer Käse oder ohne? alle zwei. Was kocht sie am besten? Spaghetti Bolognese, Bist du Frau oder frisch? Frach Mit wem bist du Frau? mit Papa und Mama. Hast du Fee daheim? Ein Hund, Wie heißt er? Lego, Was ist für ein Hund? Berger Belge. Bilder viel? Wenn immer läuft, Beißt er? ja. Manchmal, Hat er dich schon gebissen? ja. Was spielst du für ein Instrument? Trombone, Wie bist du da drauf gekommen? weil ich habe gerne Trombone und Musik. Ist es schwer? Ne.